Was geht YouTube? Wir reagieren heute nicht nur zu einem Banger, zu nämlich möglich ganz vielen Banger, weil wir zu dem Album Almost There von Lucky reagieren. Ich hoffe, das sind ganz schön wilde Songs. Der erste Song heißt Tarantino, wie der Producer, der Filmeproducer. Ich habe zu einem Song schon reagiert, der heißt Tune & Scotty. Dem habe ich nur 6,9 von 10 gegeben, aber gucken wir mal, wie der erste Song aus dem Album ist. Ich liebe diese Lines, diese I swim in like Michael Phelps. Yeah, yeah. Michael Phelps ist so quasi der Michael Jordan vom Schwimmen quasi. Ich liebe auch Ami-Autos, Digga. Chef-Rolli Camaro, Hellcat, Dodger, Digga, McLaren. I need them. I need them all. I need them all right now. Ich kenne das. Ich finde es auch so interessant, dass man auf der Welt ist und halt irgendwie jeder in irgendeiner Form irgendwie sündigt. Also es ist sehr, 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 sehr schwer, Leute zu finden, die ihr Leben so gestalten, dass die wirklich mit Confidence sagen können, sie haben wirklich noch nie was Schlechtes gemacht. Weil es geht ja zu, sag ich mal, sehr schlimmen Sünden, dass man vielleicht kriminell ist oder Straftaten begeht. Zu kleinen Sünden, keine Ahnung, dass man jemanden angelogen hat oder kleine Notlügen oder sonst was. Also es geht ja immer weiter oder man könnte ja auch sagen, dass es eine Sünde ist, wenn man seinen Körper schlecht behandelt und irgendwie ganz viel schlechtes Essen isst und weiß, weiß nicht. Also es ist echt crazy und das ist halt einfach interessant, dass wir so auf die Welt gekommen sind und halt, ich weiß nicht, ob ihr an Religion glaubt. Manche glauben ja gar nicht dran. Könnt ihr mir gerne in die Kommentare schreiben. Aber dass man halt so Gutes und Böses, dass es dieses Konzept gibt und wer sagt überhaupt was Gutem, das ist ganz schön deep. Das ist, wir hören weiter. Er kann mir auf jeden Fall die Foreign Cars geben, wenn er davon gelangweilig ist. Oh Gott! Auf dem Album steht ja auch Magic City. Ich glaube, Magic City ist entweder ein Stripclub oder wirklich so ein... Oder ist das eine City, die man Magic City nennt? Das interessiert mich jetzt mal. Magic City. What the fuck is Magic City, man? Magic City ist eine Fernsehserie. Okay, crazy. Dann hatte ich wirklich keine Ahnung. Magic City ist eine Dramaserie. Okay, I'ma shut the fuck up and listen to the music, okay? I can't wait for no shit that I'm just born to get. I can't wait for no shit that I'm just born to get. I'm just born to get it. I can't wait for no shit that I'm just born to get. This song that is so nice. Ay, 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 give me keinen Preis. Doch, von mir kriegt er einen Like. Ay, der ist nice, ja, so wie Reis. Ay, ich geb mein Story. Ay, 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 I'll do the shit with myself. Ooh. Das kleine Kischern am Ende. Yeah, yeah. Ich geb dem Song eine 7 von 10. Der war sehr gut. Der war sehr nice. Aber mal gucken, was es noch gibt. Also vielleicht gibt es ja noch bessere Songs. Der zweite Song. Oh, und jetzt kommt immer Werbung. Sorry Leute, dass ich keinen Adblocker hab, aber das ist halt so, ich hab keinen, ich bin zu faul, um mir einen zu holen. You gotta deal with it at this point. Der zweite Song heißt At least I think it's real. Und so denk ich mir auch viele Freundschaften. Ich glaube, es ist real, die Freundschaft. Aber man weiß nie, ob die Freundschaft wirklich real ist. Oder wie das will. Make that shit back, kid is easy to me. Think she for the streets, but the streets bingos. I thought that shit before she thinks she teasing me. Wi-Fi on the plane, she gon' call before she land. Super-Luba-Car, Red-Key in a Jeep. I'm a fast-cop-Praiser. Lou 30 Popper. In Boxers in Hollywood, live at the Roxy. No hold no my government, I'm tuned and be with Scotty. Mash off Poppy, I screech in the street. Bruder, was ist das denn? Das ist ja geisteskrank. Das ist göttliche Kreation, what the fuck, man. No more heart left, cause I'm feeding the beast. Real Hellraiser, back when we just take shit. I forever blessed like Memphis, Bleak Jehovah's favorite. I cut niggas off cause I know bakes don't cover favorites. Ich hasse das, wenn Frauen einen teasen. Ey, der Song ist sehr, sehr nice. Also ich fand den Anfang, weil ich finde manchmal merkst du so Lyrics sind einfach one of the time, one of the lifetime. Das sind so, jede Line passt zur anderen Line und ist so zusammen im Gesamtbild einfach perfekt. Und das waren gerade so die ersten 40 Sekunden, wo ich einfach nichts sagen konnte, weil ich es einfach genießen musste, weil es so nice war. Also den Song werde ich später auf jeden Fall auf meinem Subwoofer hören, auf maximaler Lautstärke und dazu dancen und einfach nochmal viben, weil der Song war auf jeden Fall eine 10 von 10, sehr, sehr wild, sehr, sehr nice. Wir reagieren weiter auf Unlimited. Das ist der dritte Song. Let's go. Leute, trinkt Wasser. Auch wenn ihr mein Video guckt, immer Wasser trinkt. We get high, we get fat. We get high, we get fat. Er ist wahrscheinlich immer sehr oft high und er ist, sagen wir mal, mäßig übergewicht. Deswegen finde ich das so lustig, dass er das sagt. Take Chaps to Miami. Okay, das ist so mehr, er war auf jeden Fall sehr in seiner Zone als er den Song gemacht hat. Das merkt man schon. Das ist so Swerving Music, weißt du? Du bist helle Fade, du bist im Kug und du bist einfach nur am Swerven, man, am Swerven. Ja, fühl mich? Das ist eine nice, nice line. Sie think that I'm Satan, but I think she blessed. 5% Tint. Das ist ja das, wenn du in deinem Kug, wenn du in deinem Kug bist. Oder in deinem Auto oder in was weiß ich. Die Gläser so verdunkelst, dass Leute nicht von außen reingucken können. Das machen sehr viele Rapper, Promis oder einfach Leute, die nicht gesehen werden wollen. Was ich verstehen kann. Macht man natürlich nur an der Seite und hinten. Also vorne wäre ja ein bisschen blöd. Oder ich weiß gar nicht. Kann man das vorne machen und kann trotzdem durchgucken? Ich hab keine Ahnung, Digga. Weiß es nicht. Aber ja, eigentlich schon. Weil man ja von innen kann man ruhig gucken, aber von außen nicht. Crazy. Also das Film muss du da? Das verstehe ich immer. Ich lösche auch. Ich lösche auch. Manche Frauen aus meinem Gedächtnis. Einfach weil es besser ist. Weil es einfach besser ist. Ich habe ein Unlimited Chico. Mein Leben in der Fastestbahn. Ich hab keine Chico. Ich hab viele Chico. Du weißt, die Bischi sag mich die Bro. Du weißt, die Bischi sag mich die Bro. Du weißt, Bola so wie die Bro. Ich bin zu Sick Bro. Ich hab den Sink-Flo. Ich hab den Sink-Flo. Du weißt, yo. Ich hab die Chico. Also der Song war. Es war halt. Es war halt. Es war halt. Es war halt. ich gebe den 5,1 von 10 war ganz okay war jetzt nichts wildes aber war ehrlicherweise nicht wirklich was für mich den würde ich nicht noch mal hören aber muss man auch mal sagen auch wenn ich am überbliebe aber den fand ich einfach zu der war zu wavy der war leider zu wavy Valo auf to noten aller let's go hey i'm energy what is a track living she call it crack my baby lean my back final a sleep me by myself bigger flower in the face i'm a demon by myself Der Song ist bisher, das ist so, gerade ein nice little pop to it, das ist so ein smoother, cooler, nicer little song. Ja, sehr, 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 sehr nice, den fühle ich schon ein bisschen mehr, der ist auf jeden Fall cool. Ich glaube, der ist immer totes High wenn er seine Songs recordet. Dann immer so, manchmal so, oh mein, ich will catch a beer, geh da wieder rein, das ist eigentlich so nice. Ich bin in a Jeep, but it's a track, looking for lean, she call it crack, find a way. Find a way, find a way to leave me by myself, pick a flop. Find a way, find a way to leave me by myself, pick a flop. Find a way, find a way, I'm in a Jeep, what is a track? Ja, er tut halt sehr oft die Hook, also ich hätte mir einen Part einfach, so einen richtig niceen Part gewünscht. Lookin' for lean, she call it crack, ey, ooh, ey, I'm in a Jeep, ey, eh, boom, ey, boom, ey, lookin' for lean, she call it crack. Du kannst mir sagen, was du willst, der raucht, der raucht so viel und trinkt so viel lean, digga, der ist doch immer high as fuck, digga, wenn er recordet. Baby lean, only, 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 only on, I got my back. Ja, ja, ja. Der Song war ganz okay, der war cool. Ich geb dem, äh, 6,3. 6,3. 6,3. Weiter geht's, it's boo. Jetzt ist die Frage, weil eigentlich würde es ja heißen, it's cool. Und Bloods benutzen absichtlich nicht das C, weil die halt Bloods sind und sagen, C gehört zu den Crips, deswegen, ist er ein Blood? Man weiß es nicht. Sein Albumcover ist blau. I don't know, I don't know, aber it's boo wäre ein Hint dafür, dass er ein Blood ist. Kann schon sein. Ist blöd. Der Baby let me sick, that's cool, waste of the summer. I don't remember the money, I was a one or not. Ooh, ooh. Der Baby let me sick, that's cool, waste of the summer. I won't remember the money, I was a one or not. I don't need plates, tell her the shot on my face. Papi know he raised a piece, stay in my lane. I can't hurt running the streets, try to remember her name. Passage to see, I might just give her the key. Oh, I thought I was done with drugs, now you want something for me. Fly all is lucky, how much more attacks, but I thought love was freeze. Skipping time, karma on my back, while she stalking me. Yeah. Der Song ist nicer, auf jeden Fall. Der ist auch nicer als die zwei davor. Oh, also der ist, der ist cool, da ist ein Part auf jeden Fall vorhanden. Der Baby let me sick, that's cool, waste of the summer. I don't remember the money, I was a one on the straight, finally play, tell her. Der Baby let me sick, that's cool, waste of the summer. I don't remember the money. Oh, oh, oh. I don't remember the money. Woo, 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 yeah, yeah. Der Baby let me sick, that's cool, waste of the summer. I don't remember the money, ah, yeah, wow, wow. I don't remember the money. Oh, yeah, I don't remember the money, faded, so, yeah, wow. Yeah, wow, that shit, I don't sound detain. Der ist cool, ja, ist auf jeden Fall, ja. Aber der Bruder ist so fucking, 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 faded, wenn er recordet, digga. Der muss sich doch jedes Mal denken, okay, jetzt nehme ich so einen Song auf. Der ballert ein paar Limes Und denkt sich dann so Wow, shit, digga They stay, they stay Auf massive vielen Drugs Y'all feelin' fine? War sehr wild Aber auch jetzt nicht mega wild Und auch nicht super extraordinary wild Deswegen würde ich sagen Ich gebe dem Song eine 7 Eine 6,8 Eine 6,8 gebe ich denen Eine 6,8 Autsch, Omen Digga, Aldi Fick dich, Aldi Fick dich, Aldi Wenn du mich sponsorst, Aldi Dann kann ich auch gerne Auf deine Clips reagieren Aber so Sag ich Hell to the end To the motherfucking O Hell to the end To the motherfucking O Weiter geht's mit Autsch, Omen Keine Ahnung Ausch, Omen Ist ein weirder Typo Aber hört sich irgendwie cool an Autsch, Omen Autsch, Omen I just saw the guy Finally told him the truth Ooh I just saw the guy Finally told him the truth I'm prayin' that he got me Ooh Oh I just saw the guy Finally told him the truth I'm prayin' that he got me Who just told me Baby, what you chose Gotta keep your ID You gon' notice That it's all over You was just livin' sloppy Bulla, I bull Fuck why I fuck with Niggas best friends We live in the key I miss Perkins That X not for me I'm used to lean In a few pinks I miss bitch That don't even fucking like me Now I just called And said she miss Scotty Said it's a good thing And look at your body I don't really love it Ich bin müde, weil ich gestern feiern war Aber nicht zu lang Aber der Song macht mich nicht wach Das ist auf jeden Fall Ich find halt seine Mucke geil Wenn man ein heftiger Stoner ist Und manche Songs sind auch als nicht Stoner Sehr nice Und man muss kein Stoner sein Um die Songs zu feiern Aber man merkt halt Er hat eine sehr bestimmte Art von Rappen Das ist halt dieses Sehr So Nicht jeder mag das so Ich mag's Aber auch nicht immer Deswegen Song ist auch ganz okay Ist ganz okay Aber Manchmal muss man ja Sachen auch öfters hören Als einmal Das kann auch sein Aber den einen Song Der mir sehr gut gefallen hat Den werde ich auf jeden Fall nochmal hören Aber manchmal muss man einfach Ein Album mehrmals sich geben Um zu realisieren Welch göttliche Kunst Was man sich eigentlich gegeben hat Habt ihr die Habt ihr die Die Entwicklung von Lil Pump gesehen Das ist auch crazy Dass er früher so ein richtiger Vollidiot Also was heißt Vollidiot Aber sich wie ein Vollidiot gegeben hat Im Internet Und jetzt mittlerweile eine krasse Entwicklung gemacht hat Und ich glaube auf einem besseren Weg ist Auch weil er ins Gym geht Etc etc Das ist schon sehr nice Oder ich gehe jetzt schlafen Guck mal Ich habe noch Auch Omen Running With Prada Tune Pure Love Hate Und Nigo Faith hatte ich ja auch schon Und Tune und Scotty hatte ich schon Also sind es noch Eins Zwei Drei Vier Songs Vier Songs Jeweils Das sind 10 Minuten Das kriege ich hinkommen Ich gebe dem Song eine 6,5 von 10 6,5 von 10 Oh das hört sich viel an Der bietet Sauna aus Die Flöte ist es Die Flöte ist es Der beste Producer Der Song ist göttlich Der gefällt mir Der ist richtig gut Aber ich muss sagen Der Beat carried auch heftig Der carried der Beat Man muss echt vorsichtig sein Mit wem man chillt Und wem man abhängt Das kann ich unterschreiben I ride around on point Cause of what my brother did She really want me wrapped up That's some sucker shit I gotta be more cautious of them hustling bitches I gotta be more cautious of them hustling bitches I made this shit about yesterday Baby Fuck it. Ich geb den Song ne 10 von 10. Ich fand ihn einfach nice. Deswegen geb ich dem ne 10 von 10. Running With und At Least I Think It's Real sind bisher die neisten. Tarantino war auch ziemlich cool. Und jetzt hören wir uns Prada Tune an. I'm Prada you. Ach, Digga, Ingrid, Alter. Ingrid, Digga, du kriegst gleich dieses Glied. Richtig deep, tief. Ingrid, Alter. Aber das ist schon krass, krass. Weil die hat sich mittlerweile so heftig bei Indeed Jobs als... Die ist so ein krasses Markenzeichen. Wenn man die sieht, dann denkt man direkt an Indeed. Also Indeed Jobs hat sich so richtig gefestigt mit einfach... Marketing kann so wichtig sein. Und das ist halt so untypisch, weil es so ne... Ich weiß nicht, man. Ich glaub, viele Leute denken, okay... Das ist so ne typisch, ganz normale Frau. So, das könnte auch deine Nachbarin sein. Und das macht's irgendwie auch irgendwie so... So handfest, weißt du, so sympathisch. Das ist sehr gutes Marketing. Sehr, sehr gut. Und dass die Sponsor von Eintracht Frankfurt sind... Ist natürlich auch sehr nice. Sehr, sehr wild. Sehr, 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 sehr... Sehr, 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 sehr... Sehr, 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 sehr... Nice. Nächster Song, Prada Tune. Broke my heart, so I went to the bank. I've been living crooked, so I really love straights. My label want me to move back to L.A. She said, lucky I'm proud of you. My bitch like, nigga, don't even say thanks. I don't need to let a bitch post my whip. Swole to the rec, she said, y'all look crazy. She said, lucky it's two with you. I was lucky we just open as lucky off a drink. Fun to me, Benny Hanna truck all week. Waiting for a rapper, tryna snatch his chain. She said, lucky I'm tired of you. Why every song you ever say my name? Why your fans keep tagging the pics? She drive for that shit and it drive me insane. She said, lucky I'm proud of you. She gon' screenshot the shit if I just say thanks. My little brother, watch your hoe, wanna chase? Trudy used to hoop and this shit, he was rank. She said, it's too early for your eggs. How you gettin' high, nigga, you ain't need eight. Fuckin' all the hoes all through, pray sure. It's low end, bitch, won't stake 48. She got attitude cause I'm not at high speed. She just wanna show Instagram her play. Bought a car to your ass, now she thinks you're from the D. Fuck Corvette, lead that shit up in the A. A friend thought my brother was a trick cause of me. Mexico up him, bitch, like you're from the Bay. She said, like, yeah, I lied to you, but they do too, so the shit, okay? Frauen lügen ziemlich viel, das muss man echt sagen. Und manchmal ist es auch so, dass man einfach, ich hab das Gefühl, die wollen jemanden nicht verletzen mit der Ehrlichkeit. Aber das find ich noch viel schlimmer, dass man einfach jemanden anlügt. Ich hab das Gefühl, viele Frauen, ich hab das Gefühl, Frauen lügen mehr als Männer. Das ist so meine Meinung. Weil Männer geben keinen Fuck. Die sagen einfach, wie es ist und die juckt es meistens nicht. Aber Frauen lügen einen, um einen so, weißt du? Das ist, das ist, das ist, das ist some crazy shit, man. Bis zum nächsten Mal! Bis zum nächsten Mal. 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 Bis zum nächsten Mal.